Okay, jetzt bin ich. Wo bin ich jetzt? Oh Gott. Goblins. Au. Der hat auf jeden Fall gsessen. Kommen noch zwei. Sin die lästig, ha? Und ich verbrot mal wieder meine Pfeile, gell? Ständig brauch ich neie. Ja. Ich glaub, dass ich schon mindestens 1000 Pfeile verschossen hab. Handarbeit. Wart einmal. Nicht das. Durch die Kehle. Jetzt sollt allmählich mal Ruh sei, oder? Hoff ich zumindest. Was möcht er? So, der noch. Weg das. Und da war eine Kiste. Und da war ich noch nicht. Was? Abgebrochen. Alter. Es gibt einen Ring. Und zwar der Ring der Pfeilabwehr. Verwandlungstrank als Scavenger. Wollt ich immer schon sei. Hat sich wieder mal gelohnt, gell? Wieder nix verdient. Sonnenkraut. Und das ist scheinbar die gleiche Höhle schon. Ha? Ein Minecrawler. Kopfnuss, nimm ich mit. Und das sind ebenfalls Oger. Oder Oger. Schreien, ja. Tut da was weh? Nicht, oder? Aber gleich. Oh. Schaden angemacht. Geh her da. Warte mal. Hey. Minecrawler erledigt. Und Schlangen. Was ist denn das? Sonnenkraut. Ja gut, das ist schon die gleiche Höhle, oder? Aber bewohnt von Ogern. Bei den Herrschaften will ich noch nicht her. Die Kisten schön. Komm ich da wieder rauf? Und da haben wir Vergiftung heilen und Fernheilung. Zudem zwei Fackeln und ein paar Goldmünzen. Und zur Belohnung gibt's noch eine Feuernessel. Die keiner braucht. Nein, der ist weg. Wie kann ich denn springen? Auf Alt, okay. Komm ich da rauf? Jawohl. Allerdings geh ich jetzt wieder raus, gell? Die Höhle knöpfen wir später vor. Jetzt könnt ich eigentlich mal schnell, pass auf. Ich hab doch Harnischkraut gekriegt. Kronstöckel. Wo ist das Harnischkraut? Ich find's nicht. Da war's. Gibt nämlich plus 2 Ausdauer. Was haben wir denn an Aufgaben? Ein neuer Mann für Nimora. Hengli, der Bauernräuber. Wo soll der sei? Räume den Bauernhof westlich von Trellis von Orks. Da is Trellis, gell? Westlich. Irgendwo da dazwischen. Ich dät mal sagen, ich geh nach Trellis, oder? Und werd das langsam mal so ein bissel abarbeiten. Aber davor schau ich mal nach Pfeilen. Denn wie wir wissen, ist in der Nähe von Kaptun Jens, der Jägermeister. Aber davor hau ich mich mal hin. Pass auf. Habt ihr ein Bett? Da erinnert. Stört dich das nicht, oder? Check das. Frisch ausgeruht. Geht es leichter. Pass auf, da is er. Der gute alte Jens. Zeig mir deine Ware. Und er hat leider keine Pfeile. Du fauler Hund. Herin hat er auch nix, gell? Außer em Bogen. Kann ich sich behalten. Scheiße, wo krieg ich Pfeile her? Jetzt schauen wir mal, dass ich nach Ding komm. Nach Trellis. Druidenstein. Brauch ich den noch? Okay, Trellis, ich komme. Gut, da sind wir, gell? Und da steht unser alter Kumpel. Thorus. Den kennen wir nämlich noch aus Teil 1 und aus Teil 2. Und das ist ein Schrein von Beliar, gell? Geldern, oh. Wie weit ist denn noch Geldern? Es ist eigentlich nimmer weit, gell? Aber ich mag noch nicht hingehen. Also krieg ich noch mehr Aufgaben. Hab eh schon einiges. Das brauch ich. Heilpflanze. Immer gern gesehen. Und da sind lauter Tote. Wald is. Und man kommt da ziemlich schnell außer, gell? Wenn man mal 2 Monate lang nimmer spielt, kennt man sich nimmer aus. Was ist denn das da? Ach so, ist das der Ork-Bauernhof, ha? Zumindest war's einmal ein Bauernhof. Scheiße. Varant. Krieger. Ja, sind die nett, oder was? Schau mal hier. Da schau her. Aber, wie wir wissen, wenn die Ambush ist, kommen alle. Oh, schon wieder eine Höhle. Wolfskraut. Scheiße, gell, diese Höhlen. Eidechse. Harnischkraut. Und eine Truhe. Hat der was dagegen, ha? Wenn ich da mal reinschaue. Check das, Stockhorn. Jetzt ist die Frage, warum soll ich den Bauernhof befreien, ha? Da ist ja nichts mehr da, schön. Alles kaputt. Eigentlich hätt ich gern Unterstützung, gell? Aber ich kenn keinen. Kein Problem, bin ich sehr beliebt. Ein Goblin. Treibt des da heraus, na? Ja gut, erledigt. Und ein Hase. Karnickel, geh her. Bleib da, Hase. Zeig das. Warum hängen da Goblins rum, ha? Dort is weg. Eisenhalm. Ja, pass mal auf, wo bin ich eigentlich? Da hinten. Nimora is da irgendwo in der Nähe, gell? Jetzt is die Frage, soll ich die Orks angreifen? Es dät zumindest Punkte geben, gell? Aber genauso viel Ärger. Späher, was haben wir alles? Mal ausspionieren. Ein Krieger. Der is ein bissel härter. Kaputt. Oh, der is wichtig. Krieger. Späher. Ja, seh schon. Es wird nicht einfach. Pass mal auf, plaudern. Pass auf, wo du hier hintrittst, sonst verwischst du alle Spuren. Was ist hier passiert? Das wüsste ich auch gerne. Bis vor einigen Tagen war dieser Bauernhof noch intakt. Hier lebten etwa vier Bauern. Jetzt sind alle weg. Der Bauernhof ist völlig verwüstet. Wer kann das getan haben? Wenn ich das wüsste, dann wäre ich auch schlauer. Drüben im Westen gibt es eine Höhle. Dort habe ich einige Viecher gesehen. Sie sahen sehr gefährlich aus. Möglicherweise haben sie dies hier angerichtet. Ich könnte mir die verdächtige Höhle mal ansehen. Mach das. Am besten tötest du gleich alles, was da herumkreucht. Aber lass dich nicht fressen. Thorus will wissen, warum dieser Bauernhof sich nicht mehr gemeldet hat. Das glaube ich gerne. Tja, du siehst es ja selbst, dass hier keiner mehr ist. Zu schwer. Ja gut, ich soll scheinbar eine Höhle besichtigen. Es is die da unten. Ich schau mich noch. Hilft eh nix. Moment einmal. Waffenbündel. Her damit. Ich schau mich da rein. Wahrscheinlich sind's vielleicht Schattenläufer, ha? Wart einmal, ich hab noch Harnischkraut. Und zwar, da is es. Herrscherkraut. Eine damit. Schauen wir mal. Mit gezücktem Bogen. Darf da aufhören. Wie schaff ich den, ha? Ja, wart einmal. Wie ward's denn, wenn ich das Viech zähme, ha? Is das nix? Zu schwer. Zu schwer, jetzt hab ich dafür mein Ding verzaubert, schön. Jetzt hab ich dafür meinen Zauber verschwendet. Pass auf. Das können wir natürlich nicht so dulden, gell? Wenn wir unseren Zauber verschwenden. Da muss halt eben der Bogen herhalten, wo is er jetzt hin? Das is einer. Oh. Der is mir böse, ha? Okay, bin weg. Ich klink mich aus. Wie immer. Oh Gott, wenn mi der erwischt, glaab ich, dann bin ich fort. Freunde. Die Biester lernen es nicht. Oh, jetzt hat's schön. Geh weg. Beute. Au, helft's mir. Man muss sie alle töten. Weg das. Meine Erfahrungspunkte hab ich gekriegt. Immerhin. Jetzt mal weg, da hat der noch Fleisch. Nix, was? Jetzt will ich unbedingt einen schmackhaften Säbelzahntiger essen.